Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu Darksiders. Ich bin immer noch da am Umhängen und weiß nicht, wie ich dort hinten kommen soll. Zu dieser scheiß Kiste. Ich meine, ich habe so das Feeling, ups, dass es vielleicht so funktionieren könnte. Oder dass ich einfach nochmal da drauf gehe, weil das hat das letzte Mal relativ gut funktioniert. Und jetzt mal schauen. Ich meine, ich kann mich nicht an diesen Ranken aufhangeln. Dort komme ich wahrscheinlich nicht rundum. Falls das da jetzt gerade nicht funktioniert, probiere ich das wahrscheinlich als Nächstes. Bitte kein nicht runter. Bis ein braver Krieg. Nein, komm schon! Nein! Also ich meine, es ist wahrscheinlich schon ein bisschen buggy gewesen und so, aber Mann, Junge. Okay, probieren wir noch die andere Idee und ja. Bestimmen wir das als nicht possible verbuchen. Das. Nein, einfach. Das ist eigene Unfähigkeit gewesen. Sagen wir es mal so. Nein! Okay. Der Schatz möchte nicht gehoben werden. Und ich denke, wir kommen da auch nachher nochmal an. Das heißt, ich lade jetzt einfach mal. Es hat ja keinen Sinn, dass ich da tausend Zeit verdödle. Alter! Moment, habe ich grad das Wasser abgelassen? Das muss ja irgendwo an. Oh. Well. Hallo Schatztruhe. Okay, hallo Schlüssel wahrscheinlich, oder Map, oder Kompass oder so irgendwas. Map, hey. Schön. Ja, das wär's wohl gewesen. Dann haben wir jetzt da ein Go-Kart. Was willst du mir mitteilen? Irgendwas ist aufgetaucht, ich hab's nicht gelesen. Schade eigentlich. Lass mich raten, ich kann das nicht einfach von Hand kaputt machen. Oder vielleicht schon. Eins von beidem. Boom. Doch, kann ich. Schön. Aber das dort hinten wahrscheinlich nicht. Muss ich irgendwie das Zeug drehen und dich in die richtige Position bringen? Ich glaube nicht. Oder in die Richtung? Ich weiß gar nicht, in welche Richtung ich das Scheissviech soll schmeißen. Ich schmeiß es mal in die Richtung. Okay. Wumm. Okay, das ist nicht offenbar nicht, was passiert hätte sollen. Und natürlich kann ich es nicht schieben. Kann ich dich einfach irgendwie so... Nein, kann ich nicht. Dann ziehe ich dich halt. Der Krieg ist eigentlich hure stark. Der Krieg. Eigentlich könnte man den Krieg nennen. Also, der Krieg ist hure stark. Ich weiß nicht, was das Ding jetzt da hinten macht. Um ehrlich zu sein. Nünt. Okay, es macht nünt. In dem Fall muss ich wohl schauen, ob ich das Ding irgendwie kann drehen. Normalerweise ist doch da irgendwelche Hebel. Uah. Ich habe das Gefühl, ich sollte vielleicht mal meine Field of View ein bisschen erhöhen. Komm ich da bin ich runtergekommen, oder? Ja, weil wegen Schwimmen und so. Nehm ich jetzt mal an. Oder? Auf jeden Fall. Ah, da muss ich wahrscheinlich. Das heißt, ich muss das scheiß Viech da irgendwie ranbekommen. Moment, Moment, Moment. Das Ding bekomme ich aber nicht weg. Gehen wir mal da rauf. Vielleicht hat's da oben ja irgendeinen Schalthebel oder so. Schalthebel. Little Schalthebel. Das sieht aus nach einem Schalthebel. Und ja, da bin ich vorhin irgendwie mal angekommen schon. Drehen wir mal. Au! Ich bin mir jetzt nicht einmal sicher, ob das so gut ist oder nicht. Ich meine, jetzt habe ich das Ding, wo ein bisschen grösser ist, auch da. Ich weiß, oh. Ja, dann tun wir doch mal das dort drauf und dann schauen wir mal, ob das lange. Okay. Und einmal Wumms. Wahrscheinlich komme ich aber einfach nicht einfach. Ah doch. Okay, es langt. Brauche ich denn das Viech, das andere Viech für irgendwas? Irgendwie nicht, oder? Ist verdammt merkwürdig eigentlich. Das ist eine gute Idee gewesen, das Ding dort einfach stehen zu lassen. Passiert mir nicht oft, dass das eine gute Idee ist. Meistens tue ich irgendwas weg und nachher mache ich irgendwas und dann merke ich, oh, ich hätte es ja doch gebraucht und dann muss ich es nochmal rückgängig machen. Nein, was machst denn du? Was machst denn du? Und dann, ja. So, okay. Da hin und rauf und rauf. Wie noch gesehen, ist der Krieg sehr sportlich. Gut. So. Das macht nichts. Jetzt bin ich da oben wieder. Und das nützt mir was? Ich weiß es nicht. Ich werde es sicher bald herausfinden. Kannst du bitte loslassen? Dankeschön. Hui! Wusch. Ich mein, okay, jetzt bin ich wieder da. Als ob ich da nicht auch schon vorne hin hätte können. Sehr merkwürdig. Sehr, sehr merkwürdig. Aber dort oben komme ich irgendwie noch nicht an. Oder bin ich dort hergekommen? Das könnte auch sein. Das sieht aus wie ein Lift. Irgendwie. Karte. Please, Karte. Wo sind wir denn noch nicht gewesen? Dort hinten. Da hinten vielleicht? Oder sind wir da auch schon gewesen? Ich hab keine Ahnung, wo ich hin muss. Vernichten Sie die Quellerin. Ja, schön. Aufgabe. Mal schauen, wo ist die Aufgabe? Irgendwie nirgends. Kann man da irgendwie zoomen oder so? Irgendwie nicht so. Okay. Also da sind wir ziemlich... Ah, dort sieht aus wie ein Boss. Das heißt, wir müssen da hindern. Das heißt, wir müssen irgendwie da hindern. Das heißt, wir müssen irgendwie da hindern. Das heißt, wir müssen irgendwie da rauf. Schön. Keine Ahnung, wie ich dort raufkomme. Weil dort rauf ist dort hinten. Außer natürlich, man kommt... Moment. Moment. Bitte sag mal, dass das langt von der Höhe. Nein, natürlich nicht. Natürlich nicht. Gut. Zug. Ich brauche deine Hilfe. Also eigentlich noch nicht, aber ich ziehe ihn mal ein bisschen weiter vor, weil man ja eh müssen aufladen nachher. Weil ich muss zuerst mal den anderen Zug dort aus dem Weg schaffen. Okay. So. Gut. Dann gehen wir rauf. Tun das Ding nochmal aktivieren, dann den anderen Zug aus dem Weg schaffen, dann das Ding nochmal aktivieren, dann den Zug draufladen, dann das Ding nochmal aktivieren, dann den Zug dort hin und dann kommen wir rauf. Yay! Ich liebe solche Rätsel, wo... Also das ist übrigens ironisch. Ich liebe solche Rätsel, die so lange brauchen und zum Ausführen, aber zum drüber nachdenken nicht. Okay. Danke. Schön. The fuck? Oder? Moment. Ah nein, ich habe den anderen vorgezogen. Ich dachte, what the fuck, hat es einfach zurückgesetzt. Ich habe schon wollen voll abragen. Zum Glück habe ich es nicht gemacht. Das wäre ja voll peinlich gewesen. Okay. Komm nur noch ein bisschen weiter zurück. Gut. Haben wir mal jemand verraten, wieso das Ding sich so sträubt? Ich meine, das könnte sein, weil es ein bisschen kaputt ist, aber nee, das ist sicher nicht der Grund. Oh. Nein, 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 du willst nicht runterfallen. Aber irgendeine Art und Weise, sich schneller fortzubewegen, weil ich glaube immer noch nicht, dass der Dash schneller ist, wäre schon nicht schlecht. Also ich meine, einfach so, keine Ahnung, halte B gedrückt, um zu säkeln. Das wäre doch was. Wo haben wir's da? Was passiert, wenn ich dich in dich reinbumse? Hoffentlich das, was ich hoffe, dass passiert. Leider das, was ich befürchte, dass passiert. Nämlich nichts. Okay. Sichern wir dich mal ein bisschen weg. Dann bumsen wir dich dort hinten. Ich glaub, dich kann man einfach ziehen. Ups. Ah ja, ziehen. Falls ihr euch jemals gefragt habt, wie der Krieg auch so stark geworden ist. Er hat Zug gezogen. Er ist ein professioneller Zugzieher. Er ist manchmal schon unter Zugzwang, aber das ist wieder eine andere Sache. Da. Ich frag mich. Angenommen, es gibt einen Transformer, der sich in einen Zug kann verwandeln. Und der wird dich zu etwas zwingen. Ist das denn Zugzwang? Schreibt sie Kommentare! Okay. Und bums. Gut. Ja, ich weiß. Das habe ich auch schon herausgefunden. Du, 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 du. Dankeschön. Dankeschön für das lange Rätsel. So. Über. Dankeschön. Manchmal hakt es so ein bisschen bei der Ecke. Wahrscheinlich ist das nicht so gut zu erkennen, wenn das es über soll, weil es halt eine Ecke ist. Das kann passieren. Aber ja. Was haben wir denn da? Vor allem, wo muss ich hin? Schauen wir zuerst mal, wo ich hin muss. Nicht zu dieser Tür muss. Sondern da über. Und wusch. Man, das Zeug sieht so hässlich aus. Vor allem, wieso ist das überhaupt erschienen? Und, aha, da. Also, ob sich die Hölle irgendwie gedacht hat, so, ja komm, tun wir mal ein bisschen umdekorieren. Tun wir mal ein bisschen verschönern. Ich weiss, dass du... Oder? Das Zeug explodiert sicher wieder. Ah, dankeschön. Du kannst ja doch loslassen. Der Krieger ist irgendwie so ein richtiger Klammerer. Er kann einfach nicht loslassen. Es gibt, als hätten wir schon ein halbes Psycho-Profil von ihm. Hallo Engel. Well, shit. Du wirst keinen Schritt weitergehen. Autsch. Bist du da sicher? Was bist du? Ich hätte gern so irgendwie so ein Artenlexikon, von wegen, was das für Arten sind. Wow! I would like die Schwerter, um ehrlich zu sein. Ah, ich weiß, was sie für eine Art ist. Sie ist ein Beyblade. Das ist die ganz spezielle Beyblade-Dämonen. Die können nichts außer sich drehen und getötet werden. Das hätte ja fast so noch ausgesehen, es gibt sicher noch mehr. Ja, hoi! Aua. Kannst du bitte sterben? Autsch. Habe ich nicht irgendwelche Fähigkeiten oder so? Ach da. Nice. Ich habe irgendwie nur eine, kann das sein? Eine Zornfähigkeit. Autsch. Das sieht echt hässlich aus. Sind wir jetzt mal fertig? Dankeschön! Weil, die Folge ist zum Beispiel auch fertig. Ich habe nicht auf die Uhr geschaut, tut mir leid. Ja, ich hoffe, wir sehen uns das nächste Mal wieder bei Darksiders. Falls euch gefallen hat, dann ein Like da. Falls nicht, schreibt einen Kommentar, was ich kann besser machen. Könnt ihr auch einen Kommentar schreiben, wenn es euch gefallen hat. Ja. In dem Fall bis zum nächsten Mal. Tschüss.